Oh ja. Hallo. Butterbier. Ah, hoi. Ich muss jetzt gerade überlegen. Was haben wir da hinten Schönes? Guide to Life in a Void. Also was ich jetzt mache, ich das allererste Mal alles da drinnen, außer das Büchlein. Ich glaub, für dich ist das auch nicht die dümmste Idee. Was, du jetzt nur Clay? Willst du mich verarschen? Okay. Das ist lustig. Guido? Sieht's aus? Ja. Und beitreten. Ah, Wow, also, wieso ist alles dunkel? Weil der Guido auf dir Oder steht. du, oder bist du wieder drin gestanden? Also dann am besten alles mal in die Kiste rein. Zuerst einmal, Aha. Ja, meine Questbox, ja, und soll ich reinpacken? Jetzt Questbook brauchst du mal, tust mal ein bisschen rein tun. Und ich glaube als erstes, ah, Guido. Merci. Aber ich glaube als erstes brauch, ist nicht schon die dümmste Idee, wir brauchen eh Holz. Aber, ja, und Ah, einfach bitte nicht runtergraben, dann haben wir das Problem. Was, wieso nicht? Ich mach grad. Dann, File transfer complete. Ui, Ah, was ist das für ein Dings Ah, gewesen? Saplings, stimmt. Ich auch. Können wir uns Also, nicht hauen? im Moment einfach auf Shift bleiben. Ah doch, wir können uns Wow. hauen. Hoppla. Aufpassen. Level weg, merci. Und der erste tot. Aha. Hey, so Frage, wieso habe ich eigentlich kein Questbook? Vielleicht ist irgendetwas nicht gut. Keine Ahnung. Kannst du recht easy machen, glaube ich. Ja, Swing, oder? Ich glaube, ja. Oder irgendwie Aber ich etwas kann- anderes. Getting started. Was ist das eigentlich, ey? Ich Ups. sehe ah, meine Also ich habe Questbox. Hat Inventory, Cheat Mode, Recipe Mode. Was muss ich? Recipe Mode, oder? Ah ja, genau. Aber ich habe jetzt jedenfalls eins. Ah, bist du noch im Dings-Mode drin? Options. Oh ja, genau. Das müssen wir noch schnell ausstellen. Recipe Mode. Ja, und ich müsste auch mal ein Dings haben. Hä? Gut, kennst du eigentlich Minecraft, Dennis? Ja, Oh. Okay, aber ich habe ewig nicht mehr selber gespielt. Ich habe okay auch mal Videos geschaut. Aber. Okay. Ah, wir haben noch ein zusätzliches. Ey, aber ist das echt alles, was wir haben, ey? Was ist das? Jetzt da? im Moment schon, ja. Das ist eben das Lustige. Ich würd sagen, wir Pflanzen pflanzen mal einen mal Baum. Ich bin hier einem Bone Meal. Hey, Willst du nicht wir lieber können gut- Birch machen, weil von denen haben wir viel. Ja, ist egal, es gibt eh. Ja, aber weißt du, wir haben nur 30 Ja, die Plus Zeugs. und wir haben irgendwie 30 Birch. Soll einfach niemand auf dem huren Ding draufstehen, wenn er am Bone Meal verteilt. Ah, Also weißt du was? die, Click here to party. GTG. Click here to party. Ich tu noch schnell. Guido. Invite. Shared Lives. Okay, Invite. Hast du das Invite bekommen? Questbook. Ah, jetzt muss ich schnell raus und wieder rein. Learning to Skyblock Open. First Steps. Wir No sollten Party eigentlich bei der Invites. Party Invite bekommen. Ich habe keine bekommen bis jetzt. Okay. Ich habe, glaube, auch nichts bekommen. Jetzt hat fast Ausser ich runtergekommen. Tomaten auf der. Also, ich brauche ein Oak Wood. Warte mal, muss ich das anders schreiben? Ist gut, wenn ich schon ein bisschen queste da. Lassen wir Hä? mir Das grad not Holz. match. Wieso nicht? Du schnell den Oak-Dings da machen, hä? Au. Wow! Ja, ich auch. Hat man schon wieder einen gehauen? Oder nein, das ist Holz Nein. gewesen. Weißt du das, aber du warten mit Quests. Tun warten. Wieso? Jetzt hast du einen Invite bekommen. Bis wir sie nachher zusammen machen. Ja, ich tue dich in eine Party rein, damit wir alles gemeinsam quasi überkommen. Ah, Wenn wir nicht alle Quests einzeln machen. So. Also, und jetzt tun wir ein bisschen Holz bauen, damit wir können endlich ein bisschen Zeug umbauen. Ey. Uff, so. Ah, hast du jetzt uns voll in eine Gruppe reingebankt und so? Mhm. Ja. Gut, geil. Viel zu lange nicht mehr Minecraft gespielt, ey. Habe ich dreimal mein Inventar aufgemacht, bis ich gecheckt habe. Ah, warte. Stimmt ja. Ich muss ja. Video. Oh. Wisst ihr, was ich hab wir. Zombie gehört. Ah, das ist so ein Scheiß. Ich habe voll auf Moody gestellt gehabt, ja voll. Also es ist automatisch aber so. Ich habe Zombie gehört. 100 Pro. Was für ein Seich. Ein Seich. Wo den Crank. Wie machen wir die Crux-Dinger schon Mit wieder? Drei. So Drei? Steckli. Drei Warte. Stecker. Warte, los, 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 los. Da. Da. Aha. Wie? Warte. Gib einfach Crookie und du findest es. Ja, Ja. stimmt. Crook! Nein, Da. doch, Crook. Aha. Okay. So. Machen wir es so, das langt. Also jetzt immer zuerst Blätter weggehauen, hä? Schau da, Dennis, du kommst auch noch einen wieder. Ja, was? Kann nicht? Hä? Mit G? Tun wir doch. Ah, mit Q tun wir schmeißen, stimmt. Scheiße, zu viel CS Game. Mit dem kannst du Blättchen übereinander hauen. Nachher kannst. Wie? Ja, genau. Mit dem können wir die Huren Würmer über oder so. Ja, genau. Du hast, glaube ich, einen bekommen jetzt. Äpfel. Ah ja, Oh. Skill Silkworm. Ja, sehr schön. Dann müssen wir kann am nicht besten besser. Plattform noch ein bisschen rausbauen, damit wir können den einen Baum Soll ich das? infizieren. Ich bauen. Ich bauen. Ich bauen. Also, Welche Richtung soll ich bauen? Ah, mit hier. ja, Am besten- irgendwo ist egal. Es ist völlig egal, in welche Richtung. Aber Hauptsache zuerst mehr jetzt einfach Platz. mal. Ich muss irgendwie das Interface kleiner machen. Es ist mega riesig. Ich kann Ah nachher fuck, wir sind irgendwo- ja noch im Cheater-Modus. Ah ja, dann kannst du mit Ego Optionen noch. Was ist das, ein Stone Planter? Ja, das ist schon wieder eine Quest, die ich jetzt einfach aus Versehen gemacht habe. Scheiße, ich wollte nur das Rezept anschauen. Ja, das ist Ah. eben das. Wie kann ich das Rezept anschauen? Muss ich da mit irgendwie alt drauf, oder was? Nein, Nein, du den Cheat-Modus aus. Wo ist der E? gewesen? Escape? Ja. Nein, mit du musst E? das Inventar auf. E, Inventar Ja. und dann Options links unten. Options. Und nachher? Und dann Inventory echt. Inventory. Inventory Ja, schon und Pro. Recipe Mode. Also Cheat Mode und dann musst du Recipe Mode. Aha, ja. Wenn Recipe Mode steht, ist richtig. Ja. Gut. Also, müsste schon gleich passen im Fall mit. Was? Wieso Also, 40? dann rühre ich die Ware mal ab. Hä? Was ist es? So, bye bye Stone Planter. Ah, du bist schon dran. Ja, Würmel sorry, voll setzen, der- ich hasse Guido. Na gut. Also, haben wir noch mehr Würmlis? Was ist das F7, wo? Oh ja. Stone Ah ja, Hole, F7. Furnace und Stones, holy shit. Bis wir mal Stones haben. Also ich glaube, ich muss zuerst die andere Questline machen. Oder mehr. Voll. Ja, zuerst mal müssen wir nackt machen. Das heisst, wir brauchen die Hure Tool Station. Show Also, Quests, Learning Ich mach Stencil Table und Tool Station. Ne? Da mache ich jetzt Kann man mal. schnell jemanden halten bei dem Baum da die Blätter weghauen? Ja. Oh, warte, nein, warte, lass ich, lass ich, lass ich, lass ich, lass ich. Nein, jetzt Doch. ist gut. Weil da hätte ich gleich können überinvestieren. Hätte man mehr Würmel gehabt. Nein, ich finde es okay, wenn wir am Anfang nur einen haben. Ja, wobei. Okay, gut, das ist die Frage. Es gibt einfach fünf verschiedene Stencil Tables. Ja, wahrscheinlich mit Ja. verschiedenem Holz. Das wird wahrscheinlich der Unterschied sein. Blank Pattern, wie mache ich das? Stick. Ah, jetzt ist es übergumpelt. Okay. Irgendwie habe ich das Gefühl, wir müssen langsam schon gleich erst irgendwie ein bisschen Licht machen. Ja, aber ich bin gerade dran. Wie kann man Licht machen? Schauen. Torches. Ja, wir haben aber nichts zum Kohle machen, oder? Oder haben wir Kohle? Ja, nein, ich bin jetzt eben gerade am Schauen, wie ich das machen kann. Ich glaube, wir können es gar nicht. Also so müssen wir schauen, dass wir am Anfang die Plattform nicht allzu gross machen. Gut, und was brauchen wir noch? Pattern Chest oder etwas? Oder hast du schon alles ready? Ich habe erst Scheiß ready. So schnell wie ich, dann nicht du. Aber auch muss ich noch schauen, wegen Klicken und was auch immer. Also ich habe jetzt das Stencil Tape. Also warte, mache ich den Part Builder sonst. Ich mache noch Tool Part Builder. Station. Dann mache ich Pattern Chest. und. Okay. Wie machen wir Pattern schon wieder? So, oder? Tool Station. Crafting Part Station. Builder. Pattern. Kannst du mir schnell den Pattern Chest? Warte, ich nehme das Pattern raus, hä? Ich habe noch Patterns. Ja, ich weiß. Nein, Was kann ich sie- nicht. Ah, Ich kann sie, ich kann sie. Jetzt brauchen wir eh noch mehr von denen. So, also, Dings wird gemacht. Ja, Hey! schnell, warte schnell, warte schnell. Was haben sie wollen machen? Ah, fuck, das habe ich wollen machen. Ah, Wood. Ja, wir haben alles. Jetzt kommen Schon? Tools. Flint Axe Head brauchen wir jetzt. Ah, jetzt weiss ich, was wir hätten sollen machen. Wir hätten alles aus Slabs sollen bauen. Ne, aha, nein, schon gut. Passt schon. Also, und ich tue auch nicht, ich brauche nicht den Part Builder. Hat jemand das Stencil Table schon in der Hand? Flint. Kannst du schnell dein Zeugs hin tun, Dennis? Ja, tu schnell die Da, Builder da. Parts an. Ja. Da. Wo ist der Guido? Da. Rechts, ja. Genau dort. Also, warte, was Yay. machen wir zuerst? Axt Jetzt brauchen wir oder? Flint. Flint haben wir ein bisschen. Ein bisschen. Warte, ich hol's schnell. Ich mach Und ich das habe noch musst auch Patterns. Oh, Warte, ich habe fuck, jetzt müssen wir Axtkopf, so. habe ich schon, Axtkopf habe ich schon, hä? Was, du hast einen Axe Head? Hä? Wie hast du das gemacht? Musst du das Zeug nicht gießen? Nein, Nein, bei der du musst es nur in die tiefen Form Dings nicht. setzen. Was Mit brauchen wir Holz noch, und Dennis? Und die Form haben wir in dem Fall auch schon. Ah, der hure Tinkers waren noch nie gemacht. Hä. Also ich würde Ah, jetzt sagen, wir hat es nehmen ein alle Interface Eier, oder? links und rechts, das ist nice. Ich würde sagen, wir nehmen alle Eier, oder? Was Eier? Was? Als Ah, Reward? der Quest Reward. Aha, ja, wir können eh nur einen, glaube ich. Nein? Ich meine nicht, weil ihr habt ja jetzt die Axt können holen, oder? Nein, Also ich kann keinen Reward abholen nein, es ist schon oder so. fertig, es ist nur für Ah, einen. scheiße. Aber, Also oder hast wenn du wir, Eier genommen, hä? weißt du, das tue ich aber in der Was haben wir Party. jetzt mit den Eier? Das auch nicht. Vielleicht können wir Hühnchen machen, wenn wir Glück haben. Aber ich habe mir gleich unclaimed. Das check ich nicht. Ah, warte, jetzt ist das gegangen. Sugarcane, Seeds, ja Seeds. Ah, der ist irgendwie, du hast ihn, glaube ich, noch nicht, der ist noch irgendwie noch nicht geclaimed. So, Jungs, Jo. Was? Oh, ich habe ein Schaf. Hehe. Und ein Schaf, ich tue das mal in die Kiste rein. wie hast du jetzt das Schaf bekommen? Spawn Sheep, ich glaube mit dem einen Quest, die du noch nicht eingelöst hast. Ja, haben wir zufällig Strings gehabt. Ja. Für was? Ich finde Quest. es schade, dass da nicht alles Warte noch schnell mit denen, warte mal schnell mit denen, brauchen sie vielleicht noch. Ja, aber das ist eine Quest, zum, nachher zum Cobblestone kommen. Ich glaube, das brauchen wir. Du meinst Okay. nicht? Lass mich noch mal schnell. Mal, das schon. Ich tue es zuerst noch ein mehr einsammeln. Wir brauchen irgendwann dann auch noch ein Bett und so. Was ist das für ein String? Ja, ich will da das Sieve machen. Da, das Aha, ja, für das braucht man eh. Das kannst du machen, ja. Crops. Ich tue noch mal ein paar Bäume ein bisschen wachsen lassen. Gut, ich brauche 9 Strings für ein Silk Mesh, also ich brauche 18 Strings. Ja, genau, das ist das Problem. Und jetzt haben wir vielleicht 8. Ja, es gibt jetzt noch ein paar mehr. Es hat noch Ah. eine Kiste, ein paar. Ah, lol, wie hast du das? Ah, ist das wegen diesen Silkworms oder so? Ja, die weißen Plättli, die, die voll 100% sind, die kannst du holen. Die kannst du Ja, picken mit dem. Aber nicht von. Ah ja, genau, mit Krug. Ja, mit dem Crutch. Oder Crutch, oder wie sagt man das? Krug! Krug. Ich habe sonst noch einen Silkworm bekommen, gell? Ich auch, noch zwei. Ich zeig mir jetzt, die schon gleich mal rauf da. Und mein Krug ist kaputt. So, Nummer 6. Give me all your strings. Sind wir drinnen? 9. Jawohl, ich hab genug. Schon? Also. Nice. Müsste gleich passen. Ist Ah, ich das weiss ein wieder Working was. Table da? So, und wo ist jetzt der Scheiß? Wo kann ich das Interface verkleinern? Hey? Sorry. So. Broadcast Settings, Controls. Kein Scale. Oh, das ist ein bisschen klein. Small, normal. Ah, viel besser. Puh. What the fuck? Nein! Oh, Ja, bitte. Nein! Was ist, Guido? Was hast du falsch gemacht? Heute nicht. Ja. Bitte. Oh Mann. Du hast sie gescheiter sammeln, Ja, dann können wir sie sagst du, brauchen zum ist Kochen so. oder so. Muss ich Hey, ich Stone muss noch haben, da wegkommen, muss ich auch gerade. schon schiffern. Aber den Dirt aufbrauchen ist auch eine blöde Idee, oder? Nur mal, was hast du gesagt? Quests oder was? Ja, da, schau da, jetzt habe ich da das Sieve-Ding, ja. Jetzt geht Quest weiter, jetzt brauche ich Stone. Also jetzt Was wir gleich mal brauchen, ist ein schiffern. Kompost. Also, Darf ich Dirt brauchen oder ist das Zeug wertvoll? Ich würde es noch nicht brauchen. Wir dann gescheiter das, was wir haben, noch behalten und dann später dann für anderes brauchen. Hast du... Ah, du schon... Da hinten haben wir einen Kompost. Nein, das ist nicht im Wassertank, hä? Wie heisst das Ding schon wieder mit dem... Ja, weil er die gemacht hat aus Versehen, das ist schlau. Tut dem das mal um den Baum herum. So. Möchte gerne Auto Harvest. Genau. Holz, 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 Holz. Ah, der Guido ist übrigens wieder auf Wanderung, hä? Was zäh. Shape Crafting. Also Ah, gut. da, wie heisst es? Oak Barrels, das sind's. Ich glaube, Guido, du hast einen Oak Barrel wollen machen, da übrigens. Er ist zwar nicht da. Ja, aber der Guido ist auf Wanderung, der gehört ja gar nicht. Ich bin so frech und habe jetzt gleich schon 4 direkt durch, aber nur 4. Nehme ich nicht. Ja, Das es ist ja, funktioniert. es sind ja keine finite Ressourcen, von dem her ist okay. So, das hätten wir auch als Clay Reward. Wenn wir einen Crossbow oder wenn wir einen Writing Pick. Writing Pick ist grad besser, hä? Bin ich auf der Bahn. Hi Clay Dani, Reward. Hallo! Wie geht's? Gut, gut. Ihr auch? Hört sie Ja. mich überhaupt? Ah ja, sie hört mich. Wie macht man das? Ah ja, genau, wir brauchen jede Menge Saplings am Anfang, damit wir können kompostieren. Was ist das? Fragt sie dich oder mich? Ah, sicher. Ich erkenne dich gar nicht. Er braucht Melonenwasser. Ah, du bist grad- Du du hast hast grad- Samira ist auch da. Hallo! Braucht er Melonenwasser zum Wachsen, oder was? Nein. Ist das Ah ja, Melone? mal. Das ist Glückssache. Manchmal geht's, manchmal nicht. Wir spielen Minecraft, aber Ja, Aliens dann lassen wir Case. das noch. Er hört dich im Fall. Hallo? Hallo! Hoi. Ja, er hört mich wirklich. Geht's gut? Ja. Ich muss sagen, ich hätte mich jetzt fast abgeschmissen, ich soll nicht Das so dumm rumstehen. Du sollst nicht so dumm rumstehen, hat der Guido gesagt, er hätte dich fast Er abgeschmissen. hört mich auch, Tamira. Aber Messi. Ja, hallo? Oh, das ist wieder so. Also, Soll ich das sagen? Oh. Hoi Dani, vielleicht. ja. Hey Dani, jetzt hätte ich im Fall wirklich fast abgeschmissen. Hey Jungs, bin ich ein Cheater oder bin ich ein Cheater? Was? So, was hast du jetzt gemacht? What the hell? Ah, hast du einen Quest eingelöst? Ja, Mann. Questbag, 0, also 1% Chance gekauft über den Arm. Geshoppt. Was hast du bekommen? Ja, schau mich an. Ja, wer hat mich jetzt gehauen? Genau. Nein. Aber ich habe kein HP verloren, voll geil. Und so. Oh, was wird Wieso leuchtet denn der eigentlich? Was hat der genau Spezielles? Warte, ich sag's dir grad. Die haben Protection 1, Fire Au. Protection 1, Ah, ich bin Blast im Baum Protection gelandet. 1, Fire. Also ich habe sogar Feather Falling auf den Boots. Krass. Viermal Fire Protection. Also wenn jemand muss ins Lava gehen, dann bin das wohl ich. Hä? Dem Fall schon, hä? Dem Fall schon. Irgendwie müssen wir gleich mal hoffen, dass wir Wasser überkommen. Hä?